Wullewupp. Kartoffelknedelsupp. Keine Ahnung, wann's losgeht. Diesmal is er aa net angekündigt. Eigentlich wollt er gar net streamen. Ich weiß aa gar net, wann das jetzt da einmal übertragen wird. Jetzt rühren wir erst einmal unsern Cover um. Geht nämlich nix über en Cover. Verstehst mich? Verstehst mich? Schauen wir mal, was da los ist. Schauen wir, ob's überhaupt irgendjemand kapiert. Steht nämlich heute ausnahmsweise mal net live dort. Der Joni Brauni schreibt Erster. Das stimmt nicht ganz, der XPVPXXXX war vor dir da. Der hat Habe geschrieben. Habe, habe die Ehre wieder. Oh, jetzt schwappt es aber schon wieder einer. Habe die Ehre, servus, grüßt euch, Gott miteinander. Was ist da los? Was ist da los? Jetzt muss ich erst mal schauen, was der Ton so sagt. Moment. Der Joni Brauni schreibt Erster. Das stimmt nicht ganz. Ah, siehst das? Siehst das? So. Habe die Ehre, meine sehr verehrten Damen und Herren. Schauen wir mal, ob ich's einigermaßen zusammenkrieg, gleich zum Grüßen. Schafft mer's heut? Puh. Herr Sattelberger, habe die Ehre. Todesteigtasche, habe die Ehre. Herr Stegmeier, habe die Ehre. Milchschnitte, habe die Ehre. Wen haben wir noch alles? Caro Habele, habe die Ehre. Die Glocks LP, habe die Ehre. Der Bad Hazelnut. Bad Hazelnut, servus, habe die Ehre. HH01, habe die Ehre. Boarisch Let's Play, habe die Ehre. Lecker, lecker Weizen. Thomas Ettenhuber, habe die Ehre, habe die Ehre, Birger aus Österreich, Lukas Holzner, habe die Ehre nach Österreich. Ich muss schon wieder so viel schmatzen, da kenn ich mich überhaupt nicht aus. Da kenn ich mich überhaupt nicht aus. Ich kann nicht, der Matrenzo kann nicht lesen. Das tut mir wirklich leid für dich, dann les ich's dir vor. Pass auf, Daniel Hauser, und was tut sich so bei dir? Bei mir tut sich momentan gar nichts. Eigentlich wollte ich ja gar nicht streamen. Ich wollte ja gar nicht. Der Manu oder die Manu schreibt, was ist denn das für ein Scheißdreck? Das weiß kein Mensch nicht. Vielleicht ist's live, vielleicht ist's aber auch nicht live. Wer weiß das schon? Hab ausnahmsweise mal nicht live drüber geschrieben. Hab ich mir gedacht, vielleicht kapiert's dann keiner. So, ich muss jetzt erst einmal ein Schluckerl von meinem Kaba trinken, sonst geht da überhaupt nichts vorwärts. Wie geht's euch? So, im Schnitt. So, im Schnitt. Verstehst mich? Im Schnitt. Die Frau Lanzinger schreibt, habe die Ehre. Der Herr Lehrmeier, habe die Ehre. Der Boarischer Bau, die Ehre. Das ist aber nicht der Boarischer Bau. Nein, das glaub ich nicht. Das ist nicht der Michel. Funny TV, habe die Ehre. Herr Heintaler, habe die Ehre. Mario Jarosch, habe die Ehre. Frau Gewalt, es ist aber saugeil, dass du streamst. Ja, das freut mich. Eigentlich wollte ich ja gar nicht. Aber wir haben eine Kleinigkeit zum Feiern. Achtung, die erste Kleinigkeit, wir haben schon wieder über 100 Leute. Das hab ich mir schon fast gedacht, wenn ich da nicht Livestream drüber schreib, sondern einfach bloß 15.000 Massen, dass dann mehr Leute kommen, die nicht ahnen, dass da um, weißt du eh, dass wir einfach live sein geht. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, schlechte Leute geht's owwe gut. Das stimmt, das stimmt, das stimmt, deswegen geht's mir ja blendend. Täglich. Ich steh auf und mir geht's blendend. Das ist total gelungen. Total gelungen. Der Stalos schreibt, Kacke, viel Schulstress. Geh, aber wirst dich nicht wundern, in der Schule hat man überhaupt keinen Stress. Überhaupt keinen. Der Herr Angermeier, habe die Ehre, Birger, habe die Ehre, Herr Angermeier, Herr Flor, habe die Ehre. Herr Sattelberger, sau gut, wo ist, was? Sau gut, wo ist der Birger? Ja, wo ist er denn? Da bin ich halt. Was ist das für eine Frage? Was soll ich denn da sagen jetzt drauf? Was soll ich denn jetzt sagen drauf? Was schreibt der Herr Meier? Hilft nix, ich geh einmal die Welt bescheißen. Warum gehst denn du die Welt bescheißen? Warum? Herr Koller, zefix kannst mir ein How to Schweiners machen, an das hab ich schon gedacht. So ähnlich wie How to Fleischbatzen. Aber ich muss noch ein paar Mal üben. Der Leberkas. Der Leberkas ist mir in letzter Zeit am Freitagnachmittag zu oft da. Rühr lieber mal meinen Kaba um. Musst du am Freitagnachmittag nix arbeiten. Der Little Tiger, der Little Tiger HD schreibt, hört auf zu spammen. Na, hört's nicht auf. Scheißt's in Chat zu, scheißt's ihn zu und sagt's, gibt's das? Frau Gewalt fragt mich, auf welche Schule bist du eigentlich gegangen? Ich bin in die Realschule gegangen. Das Gymnasium war mir zu anstrengend. War ich zu faul dafür. Ich hab halt schon um halb 2 ausgehabt. Auch nicht schlecht, auch nicht schlecht, auch nicht schlecht. Schau her, ich bin gar nicht da gegangen. Dafür war ich die ganze Woche. Herr Winkelhofer, Servus und Glückwunsch zu 15.000. Da sag ich merci. Das ist auch der einzige Grund, warum ich heute den Stream nochmal eingeschaltet hab, schnell. Obwohl ich eigentlich nicht mag, wollt. Der Herr Heintaler schreibt mir, bist du ein Kaba-Trinker? Der bin ich. Wenn's irgendwas Geiles gibt wie ein Kaba, dann soll das mir bitte sagen. Vorher soll das aber gut überlegt sein, weil ich werde über Bockfotzen entscheiden. Kennst mich noch von deinen Zeiten, was? Herrn Stalos, natürlich kenn ich den Herrn Stalos noch. Kennst mich noch von den Zeiten, wo's ruhig war? Natürlich. Einer der wenigen ersten Männer der Stunde, sag ich da. Hammer schon wieder den Ersten. Der T-Quest 15 schreibt: Wo ist denn das Bier? Ja, das ist nicht so einfach. Ich kann mich da nicht im Livestream hersitzen und ein Bier eisaufen. Geht nicht. Wird mein Channel gesperrt. Der gemeine Amerikaner hat ein ziemliches Problem mit Alkohol. Servus, aber ohne Witz, ey, aber warum streamst du immer, wenn ich zum Zahnarzt muss? Ja, Kruzifix, die Frage ist eigentlich, warum musst du immer zum Zahnarzt? Das ist die eigentliche Frage. Frau Barbara Richterin, Dingsbums, Salisch, irgendwas. Jeden Freitag derselbe Scheiß. Ich fang Stream, du musst ja jede Woche zum Zahnarzt. Was ist denn da los noch gerade? Herr Maxi Strahl, habe die Ehre, Glückwunsch zu die 15.000. Merci. Jetzt kann ich vielleicht auch den Satz von vorher zu Ende bringen. Das ist der einzige Grund, warum ich heut den Stream eingeschaltet hab. Nämlich, weil wir 15.000 sind. Wir sind jetzt 15.000, Alter. Was der Johannes Sattelberger schreibt: Bei mir ist immer nur der Maßkrug da. Ja, dann musst du mal aktualisieren drücken, tät ich sagen. Mach halt einen Kaba mit Schuss. Ein Kaba mit Schuss? Na, das ist asozial. Bäh. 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 So da. Bäh. Der Domi. Ein schöner Freitag wünsche ich dir. Den wünsche ich dir auch, Domi. Ah, dere, Alter, merci, du streamst mega nice. Cheeser Gaming, jo. Leberkas 99, ich war noch, wie wir unter 100 waren. Ja, die Zeit kenn ich auch noch. Das hat aber wirklich auch ewig gedauert. Ich glaub, 100 Abos waren wir bei 2010, 2011 irgendwann, wie Bavarian 300 gekommen ist. Das ist lang her. Das ist 6 verfickte Jahre her. Das wird jetzt dann 7 Jahre alt. 7 Jahre! Vor 7 Jahren bin ich da in dem Eck da hinten gesessen und hab eingeschrien: „Das ist Weißbier.“ Alter Schwede, ich wir alt. Damals mit den Nirvana-Covers, jetzt mit 15.000. Ja, habe die Ehre. Der kleine Spohn, ja, der kleine Spohn. Der kleine Spohn ist auch schon eine ziemliche Zeit dabei. Ja, ja. Der Bürger jetzt, was? Ich bin der BGF 3, hab mich geändert auf CM Crafter. CM. Es tut mir wirklich leid, wenn ich manche Namen mir nicht merken kann. Wir haben einfach so viel Leute. Wir haben einfach so viel Leute, das ist völliger Irrsinn. Lumumba ist ja super. Was für Lumumba? So ein Schmarrn, ich muss jetzt ins Training. Dann scheiß doch aufs Training. In was für Training? How to make a how-to. Das hat irgendjemand auch schon, wart, pass auf. Der Wastel hat vor 13 Stunden das auch unter How to Watten geschrieben. How to make a how-to. Interessanterweise finde ich lustig, ich hab einen ziemlich krassen Patzer in How to Watten drin, aber es ist erst einem einzigen im Kommentar aufgefallen. Deswegen werde ich ihn auch nicht verraten. Aber ist ja wurscht. Ah. Der Gabriel Werntaler, wie war's mit How to Goaßmaß und How to Goaßmaß scharf? Ja, vielleicht wird das unser 15.000er Special. Wer weiß das schon? Wer weiß das schon? Psst, ich hab nix gesagt. Hat auch keiner gehört jetzt. Wie schaut's aus mit einem How to Weihnachten auf Bayerisch? Herr Cheeser Gaming, steht doch schon lang auf der Liste. Ob ich's schaff oder nicht, das weiß ich noch nicht. Ich hab auf alle Fälle noch nicht angefangen mit Schreiben. Heute ist Freitag, heute geht's im Bauwagen. Ja, wo soll's denn auch sonst hingehen? Also ich geh nicht im Bauwagen. Ich bevorzuge meine Wohnung beziehungsweise mein Haus. Ich brauch keinen Bauwagen mehr. Das ist gut. Wie findest du The Hunter, Call of the Wild? Das spielen zwei Kumpel von mir, die sagen, die waren ziemlich begeistert, aber dann ziemlich schnell nimmer. Thomas Ettenhuber, sauf einmal ein Bier, du Lappen. Tja, Herr Ettenhuber, wenn Sie wollen, dass mein YouTube-Kanal gesperrt wird, wenn ich in einem Livestream ein Bier sauf, dann ja. Außerdem, wer am Freitag um 2 Nachmittag schon sei Halbe in die Fotzen sich lenken muss, der hat ja ein Problem, wenn du mich fragst. Rosi, ich hol die mit meinem Deiz ab. Warum? Was möchtest mit der Rosi? Ah, Good Game, wie lang machst du deinen Stream? Das weiß ich noch nicht, solange ich lustig bin. Ich wollte eigentlich ja sowieso bloß einmal vorbeischauen und merci an euch gottverdammten verrückten Idioten auszuhauen. Wir haben jetzt halt 15.000. Wir sind jetzt halt 15.000. Der Schiller fragt mich, spielst du League? Ja, ich spiel League. Der Cheeser Gaming, Meinung zu World War II? Ich sag ganz ehrlich, der Singleplayer, bombengeil. Call of Duty, auch so verpönt es sein mag, der Singleplayer in Call of Duty ist immer geil. Im Multiplayer mag ich nix mehr zum tun haben. Ganz einfach. Also ich hab's auch schon durch. Es dauert ja nicht lang. Also World War II im Singleplayer dauert nicht lang. Ja. Tja. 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 Mal schauen, wie viele Leute das da bleiben, wenn ich jetzt seit 10 Minuten da sitze und nur sag, tja. Ah. Tja. Irgendjemand hat auf alle Fälle grad ein Abo dalassen und ich hab vergessen, Danke zum sagen. Is mir jetzt aber wurscht. Wir sind jetzt 15.000. Und was noch viel, viel, viel verrückter is, auf Facebook sind wir auf einmal fast 12.000. Da war ich mal zwei, drei Tage nicht am PC da und auf einmal eskaliert's vollkommen. Und ich weiß nicht warum. Ich weiß nicht warum. Ich weiß nicht warum. Ich hab einfach nur... Hat's jetzt da hinter mir was zusammengehaut? Ich weiß nicht. Is ja wurscht. Herr Worm, sere Birger, sere Herr Worm. Ah, da sieht man, ich hab also Goaßenkaffee, ja. Schon mal, was, von der Polizei davongelaufen, also außer bei der 2,6 Promille Story. Wie genau dass das weißt, das wollt ich jetzt nämlich grad sagen. Ja, bei einer Story, wo ich mit einem Schädel Stauern vermöbeln wollt. Herr Maximilian Schiller, merci für die Abo. Sonst aber nicht. Wichtige Frage wird bei uns in der Schule stark diskutiert, ist die richtige Aussprache von nicht, net oder niet. Wer sagt denn niet? Nur jemand aus dem Wald sagt niet. Natürlich sagt man net. Net. Net ist richtig. Jeder, der niet sagt, aufziehen, durchziehen. Passt. Alex Capone, servus Birger, ich freu mich für dich, dass du 15.000 Abos hast und ich grüß dich aus Ring. Dann sag ich merci und ohne euch wär's nicht möglich und Herr Capone, grüß nach Ring. Leni schreibt: Servus Birger, kannst du auch noch an anderen Tag einen Livestream machen? Kannt ich, mach ich aber nicht, weil sonst hab ich irgendwann keine Lust mehr und dann wird's ein Scheiß. Das ist ein Scheiß dann. Was? Servus, mach einmal ein Video über Fleischkrapfen. Was sind denn Fleischkrapfen, Alter? Sind das Fleischpflanzerl mit Füllung? Es kommt einem Birger-Burger sehr nahe. Das ist übrigens noch der Weitler Express. Da, merci für der Abo, Herr Weitler Express. Was, der Weitler Express, das ist jetzt zum Beispiel so einer, der sagt niet anstatt net, glaub ich. Im Wald sagen wir auch net. Ja, wer sagt denn dann niet? Was weiß denn ich? Niet sagt man nicht. Die haben alle Blech gesoffen, wenn du mich fragst. Der Herr Winkelhofer hat das korrekt entdeckt, dass mein Headset da mit Panzertape, deswegen sitzt es so geil schief. Schau mich mal an. Schau mich das an. So, blub. So, das ist mein Headset. Ja, das hängt halt jetzt schief an meinem Tetz. Da ist übrigens PUBG dafür verantwortlich. Tja, da hat's einen kurzen Rage-Anfall gegeben und seitdem, ja, hängt das linke Ohr ein bissel. Ah, Leni fragt, wie lang geht der Live noch? Weiß ich nicht, kann ich noch nicht sagen. Kann ich noch nicht sagen, so lang wie wir lustig sind. Servus Birger, Grüß aus Mettenhausen. Mettenhausen ist gar nicht so weit weg. Herr Grüner, Grüß nach Mettenhausen. Der Weitler Express fragt, wo ich herkomme. Für das hab ich mal ein Frage-Antwort-Video gemacht. Das kannst du anschauen. Das, wenn ich jetzt nämlich beantworte, dann muss ich dieselben Fragen wieder 180 Mal beantworten, dann mag ich jetzt nicht. Hoppala, hat's mir Koppel rausgehauen. Niet sagen die Oberpfälzer. Ja, das kann auch sein. Mir erinnert das, ich weiß nicht, wessen Gesicht das ich im Kopf hab, wenn jemand niet sagt. Ich glaub, em Kisti seins. Der Kisti sagt doch niet. Und der Kisti ist ein Oberpfälzer. So wie der Biber und so. Ja. Andi schreibt, Ton und Beutel stimmen nicht überein. Dann druckst du einfach einmal auf Refresh. Dann soll jetzt eigentlich wieder gehen. Herr FX Premium, du hast mich jetzt, glaub ich, schon zum 40. Mal gefragt, was ich von The Hunter Call of the Wild halt. Und ich hab vorher schon mal gesagt, zwei Kumpels spielen das von mir, aber ich nicht. Die waren kurzzeitig sehr begeistert und dann nimmer. So viel halt ich von Call of the Wild. Was ein bissel krass ist, dass 30 Euro kostet. Mag ich nichts wissen davon. Der Bayern 1900 schreibt mir, wie geht's mir so? Mir geht's bombengut. Manuel Dorfner, merci für dein Abo. Der Lollipop Schleck schreibt, du kommst von daheim. Richtig, richtig. Einfach Johannes, können wir mit dir mal League spielen und wie? Herr Einfach Johannes, diese Anfrage kriege ich am Tag ungefähr 4,8 Milliarden Mal. Und ich kann leider Gottes weder in Steam noch in League noch irgendwo noch online gehen, ohne dass mir 180 Millionen Leute zuscheißen mit Einladungen, die ich nicht kriegen mag. Und ja, und so weiter und so fort. Deswegen wird wahrscheinlich miteinander League spielen schwierig. Es wird etwas schwierig. Der Herr Straberger, habe die Ehre aus Passau, du alte Sau. Du alte Sau, Philipp Straberger. Servus nach Passau. Der Hans Wurst schreibt, habe die Ehre. Wie hast du das zusammengebracht, dass der Name Hans Wurst noch frei war? Das tät mich jetzt interessieren. So, jetzt, was schreibt der Schindeler? Also, wenn du mal Lust hast, dann kommen wir mal nach Kempten, dann haben wir feiertags immer einen gescheiten Stammtisch. Herr Schindeler, das ist die zweite Frage, die ich am Tag ungefähr 14.000 Mal gestellt krieg. Kommst du da hin und trinkst ein Bier mit uns? Dann tät ich nie wieder was anderes. Weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Wie viel trinkst du so ungefähr auf dem Volksfest? Also nach wie viel Maß bist du dann richtig behindert? Also, je nachdem, was ich gegessen hab, setzt entweder der Rausch langsam ein nach zwei oder drei Maß. Nach der dritten, nach der vierten Maß ist dann der Rausch da, nach der fünften Maß ist er richtig krass und nach der sechsten bin ich behindert. So. Der Tobi fragt mich, kennst du Freising? Sicherlich kenn ich Freising. Das ist circa e halbe Stund lang Richtung Minga, dann bin ich da. Der Lollipop Schläg schreibt, wann kommt noch mal ein neues Liedl? Oh, ich fürcht so schnell net. Ich wurschtel die ganze Zeit so im Hintergrund ein bissl mit 999 Kolbe umeinander, aber da kommt irgendwie nix Gescheites raus, weil ich auch überhaupt keine Lust net hab. Ich sag's dir ganz ehrlich. Ich sag's dir ganz ehrlich. Gabriel Stütz, Servus aus Österreich. Es sind so viele Österreicher da, das freut mich. Es werden immer mehr, es werden einfach immer, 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 immer mehr. Das ist saulustig. Ah, der Österreicher Dialekt ist einfach Gold wert. Der ist einfach, der ist fast noch einen Ticken geiler wie bei uns. Weiß auch nicht. Der Herr Norbert trinkt heut noch ein paar halbe Bier. Ich voraussichtlich auch, aber wahrscheinlich erst so richtig morgen. Gibst du in dem Kaffeehaferl, was bin ich denn für ein Vollmongo? Gibst du in dem, sag ich's wieder! Kaffeehaferl ist ein Jackie Cola. Wer weiß das schon? Mann, das ist ein Lifehack Level 9000, Jackie Cola umrühren. Ah. Ein Birger Discord war doch perfekt, oder was sagst du, Birger? Was? Ja, Discord hab ich, aber den geb ich mit Sicherheit keinem. Ganz bestimmt nicht. Was? Leo Dingolfing schreibt, Pilsting kennst du ja auch, oder? Ja, Pilsting ist gute 3 Minuten weg von da. Falls du nicht weißt, wo ich her bin. Tom Weizen, Servus Birger, was hältst du vom Horvath? Der Horvath, ich hab lang gebraucht, bis ich rausgefunden hab, ob er die Scheiße jetzt ernst meint oder nicht. Also den Horvathslos find ich wirklich stark. Ich find ihn geil. Ich find ihn geil. Ja, also er bringt mich schon, er macht's einfach, er bringt mich ein bisschen zum Fremdschämen. Kennst du das? Wenn du ihm zuschaust und du hast dann so einen richtig geilen Fremdscham im Gnack. Und wenn das einer schafft, weil das ist ja sein Plan, dann hat er's geschafft, dann ist er gut. Kannst sagen, was du magst. Ah, der Chap schreibt, habe die Ehre, sag ich, ja, da habe die Ehre zurück. Bevor du eine halbe Stunde auf und zu fährst, aber zu mir, no, aber da hätt ma ein gutes Preisstüberl. Ja, das ist alles so eine Sache, da muss ich überall, weiß ich nicht. Was? Der Herr Angermeier, ich schau da aus dem McDonald's zu. Wo? Sitzt du im Mecki drin und mir schaust da meine Scheiße an? Ich weiß auch nicht. Hallo Leute am McDonald's! Schickt mal dem Herrn Angermeier bitte einen Chili Cheeseburger. Kostenlos. Danke. So. Weißt, nicht wie der Schliersee ist, sondern ja, ich weiß, wo der Schliersee ist. Jetzt muss ich eine rauchen. Hans Wurscht, da bist du nicht allein. Wenn ich das jetzt austrunken hab, dann werd ich mir auch mal eine genehmigen. Birger, hey, blöde Frage, kannst du pokern? Ja, ich kann halt den Standardscheiß, den Texas Hold'em Scheiß, den kann ich halt. Normal pokern kann ich aber auch, das ist auch dasselbe in Grün. Der Sattelberger ist beim Scheißen, der ist brutal. Der Mister 25, Servus von der Zugspitz. Was ist denn da? Gibt's überhaupt Internet? Versteh nicht. Lohnunternehmen Reif. Servus Birger, was darfst denn du tun, wenn ein Fan vor dir steht mit einer Gasmaß? Bockfotzenzeit. Na. Also, du musst verstehen, wenn ich über die Gasmaß herzieh, dann zieh ich nicht über die Gasmaß her. Die Gasmaß an sich ist was super Cooles und was super Leckeres und ich hab's auch gesoffen, noch und nöcher. Aber ich bin halt fest davon überzeugt, dass die meisten bloß eine Gasmaß saufen, weil sie eine ganze nicht schaffen. Und deswegen die Gasmaß so feiern. Das Zweite ist, sie feiern Gasmaß, was ein Biermischgetränk ist, und seigen das Radler ab, was ebenfalls ein Biermischgetränk ist. Und deswegen hört sich das vielleicht auch ein bissl so, als darf ich die Gasmaß abseigen, was ja nicht wahr ist. Ich seig die Leut ab und sag ihnen, du saufst da bloß eine Gasmaß, weil du die ganze nicht schaffst. Der Herr Sonner fragt mich, hey Birger, kannst du ramsen? Was ist denn Ramsen? Weiß ich nicht, was das ist. Der Sepp Meier schreibt, habe die Ehre aus Landau. Aus welchem Landau? Aus dem Landau, wo ich da auch grad sitz, wahrscheinlich. Weil in dem anderen Landau in der Pfalz darfst nix verstehen. Kennst du Uffing? Nein, kenn ich nicht, Herr Hans Wurscht. Ich bin beim Angermeier im Mecki, kauf mir auch einen Burger. Ja, ich hätt jetzt ehrlich gesagt auch gern einen. Ich hätt jetzt gern ein Big Mac Menü und eine Cola. Kennt das noch jemand? Wahrscheinlich nicht. Was vom Schloss Neuschwanstein? Wo seid's denn ihr alle? Kruzifix! Schmidtbub, Birger, rat mal, wer wieder da ist. Hashtag Fuck Vollgerät. Warum denn Fuck Vollgerät? Der Vollgerät kann doch auch nichts dafür. Oh Gott. Kennst du Grafen auch? Ja, sicherlich. Tischler, Servus aus dem Nachbarsdorf Aunkirche. Habe die Ehre, Herr Bernhard. Der Job kennt man, ja. Oder Greiburg? Nein, Greiburg kenn ich net. Johannes Sattelberger, Servus von Traunstein. Das ist also Traunstein, da arbeitet der Kumpel von mir, glaub ich. Was hältst du vom Schönramer irgendwas Bier? Kenn ich net. Mecki, der klumperte Wirt, der Schachtelwirt quasi. Ich hab in die Hosen geschissen. Der Herr Strauberger, wenn du in die Hosen geschissen hast, dann bleibst du jetzt einfach sitzen und tust so, als wär nix gewesen. Der Holt 2019. Jedes Mal, wenn jemand schreibt, kennst du Wurmanns Quick, dann muss ich so viel lachen, also innerlich so viel lachen, weil Wurmanns Quick wirklich der geilste Dorfname ist, den's gibt. Der Beni Seidel, merci für dein Abo. Oder? Da vor mir schwatzt da 130 Leute, das ist bescheuert, oder was? Ist das blöd oder was? Das hab ich mir schon gedacht. Heut hab ich nämlich einmal net Livestream hingeschrieben, dann bleiben nämlich die Leute draußen, die klicken das erst gar net an, die gleich wissen, ja, das interessiert mich net. Und heut hab ich einfach hingeschrieben, 15.000 Massen, und dann klicken sie alle drauf. Da klicken sie alle drauf. Das nennt man Clickbait, sowas, meine Herren, meine Damen und Herren. Das nennt man Clickbait, sowas. Und offensichtlich funktioniert er, weil so viel Leute waren wir so schnell schon lange nimmer. Versteht ihr mich? Ah, kennst du Alt-Eding? Freilich kenn ich Alt-Eding. Was ist denn das für eine Frage? Warum wird ich immer gefragt, ob ich irgendwelche offensichtlichen Städte und, ja, Dörfer vielleicht net kenn? Ich weiß net. Ich soll halt einfach einmal ein 2,5 Stunden langes Video machen, wo ich sag, kennst du das? Ja. Kennst du das? Ja. Kennst du das? Ja. Kennst du das? Blablabla. Und dann könnt ihr euch das Video anschauen und dann geht's hier ganz anders. Was hätt man gern für ein How-To für ein 15.000er Special? Sagt's es mir. Ich darf mich sogar auf Garsmaß einlassen. Meine Damen und Herren, wünscht euch was. Wünscht euch was. Herr Gollwitzer, könntest du eine WhatsApp-Gruppe machen? Lieber hau ich mir 15 rostige Nägel in die Knie, weil dann hab ich den ganzen Tag bloß noch Schmerz, Schmerz, Schmerz und mein Handy macht Explosionen, bumm. So. Weißt, wo der Aber ist? Herr Weidler Express. Die einzige Sportart in meinem Leben, die ich noch mache, ist Snowboard fahren. Und sehr wohl weiß ich, wo der Aber ist. Ja. Mister Calzone. Ah, sì, Calzone. Babri Poppe. Merci für dein Abo. Servus, Bürger. FC Bayern oder 60? Bavarian Cooking. FC Bayern oder 60? Ist Bayern blau-weiß oder blau-rot? Kannst du das selber ausdenken. So, How to Brunzen, How to Preißenjäger, How to Schafkopfer, ja, How to Kiewer. Du Clickbait-Hund. Halbi, halbi, halbi. Fossil, hören Sie halt auf, bitte. Servus, How to Radler war gut. Herr Fabian Feldmeier. Sie haben wohl was übersehen, dass da vielleicht ein How to Radler schon gibt. Mach mal zu Schneemaß und tu es ausexen. Nee. Ich bin zu alt zum Ausexen. Der Weg ist das Ziel. Das ist noch was, wir müssen noch viel genug Abonnenten und Reichweite sammeln und dann versuche ich euch alle, wie soll ich sagen, dann versuche ich euch alle zum Lernen, dass der Weg das Ziel ist und net Eisaufen, Ende. Da war vielleicht auch der Pyrohundling, merci für die Abo. Da war vielleicht auch die Saufmaschinenanleitung auch der falsche Weg. Aber hilft ja net. Weil jeder muss einmal eine Saufmaschine gebaut haben in seinem Leben. 15.000 Special Aufzwicken mit dem Fichtenmoped. How to, wie eine saubere bayerische Kindheit ausschaut. Ja, ja. Wo kann man sich als Preißenjäger bewerben? Ja, deine ausführliche Bewerbung schickst bitte an info@preißenjager.de. So. Der Herr Statzel, Birger, kennst mich noch? Ja, freilich. Andi Dino schreibt, How to Birger. Ja, das weiß ich auch nicht, was dann, da weiß ich auch nicht, was ich da dazu sagen soll dann. Das war eine Gaudi. How to Maibaumwach war gut. Ja, an den Maibaum aufstellen und den ganzen Scheiß hab ich auch schon gedacht, aber da ist jetzt auch die falsche Zeit dafür. Bloß beim Special kann man da was anderes machen. Ich glaub, das vielleicht, schauen wir mal. Was? How to make a how to. Black Star Gaming. Merci für die Abo. Habe die Ehre, Grüße aus Passau. Passau, Passau, geschrieben mit B, das mag ich. Passau, Grüße nach Passau. Habe die Ehre, Servus. Wie haust heut noch Fotzen gegen das T-Shirt? Ich hau mir jeden Tag meine Fotzen gegen das T-Shirt. Was tät ich denn sonst den ganzen Tag? Und wenn ich dann zwei, drei Mal getroffen hab, dann kommt der How-to dabei raus. How to Fasching. An das hab ich noch nicht gedacht. Schau mal her, das ist so offensichtlich, dass ich noch nicht dran gedacht hab. Das muss ich mir tatsächlich gleich in meine super schlaue Liste da reinschreiben. Schau, da wird's gleich voll finster, wenn's da nicht hell ist. Das ist ja was. Ne, das waren Massimo-Ideen. Massimo-Ideen waren das. Das wollen wir nicht. Wo haben wir da? How to Schissel. Warum ist denn das da hier hinten? Ich kann ja mal ein bissel vorlesen, was da so ein bissel auf der Liste steht. How to Fasching. Ich kann's amal im Schnelldurchlauf, kann ich's amal schnell durchhauen. Wow, der Emperor is aa da, habe die Ehre, und der Tuba Clown, habe die Ehre, servus. So, ich hab Folgendes da jetzt grob auf meiner Liste stehe, ja? How to Biergarten, How to Meer, How to Kosmos, How to Bauwagen, How to Saufspiele, How to Fortgehe, How to 90er, How to Maibaum, How to Katteln Watten. Oh, das kenne mer wieder streiche, das hammer ja schon. Aha. How to Fußball, How to Fasching, How to Weihnachten, How to Silvester, How to Bayern, How to Birger. So. Und zu alle is schon ein bissel was geschrieben und aber halt nur Ideen, stichpunktartig und so weiter und so fort. Der Herr Pedro Flores, ja, servus, mit einem pinken Herzerl, das mag ich. How to Wolpertinger. Ja, da muss ich mich selber erst ein bissel damit befassen. Das letzte Mal, wo ich von einem Wolpertinger gehört hab, das is, mein ich, is 20 Jahre her. How to Wolpertinger. So. Grüße aus Mitterhartshausen. Herr Schissel, grüß zurück. How to Bierschors. Das is so ganz, mir müssen mal, jetzt pass auf, ich hab ja How to Schneeball. How to Schneeball. Mir müssen mal, jetzt pass auf, ich hab mir ja da mal was ausdenkt. Und zwar How to Eierklump. Ja? How to Eierklump. So, wie machen wir das? Da muss ich jetzt erst ein Video machen. Warum? Weil sonst kann ich das ja nicht gescheit machen. Und zwar hab ich mir da gedacht, ich krieg so viele Vorschläge für so ein How-to, da wo mir zum Thema an sich schon was einfällt, aber ich kein 3 bis 5 Minuten Video draus machen kann. Oder das ein Video werden tät, das eine Dreiviertelstunde lang dauern tät, ja? Das mag ich nicht machen, das möcht's ihr nicht anschauen und überhaupt und sowieso. Das ist mir sauber zu viel Arbeit. Seien wir uns ehrlich, ich sag's so, wie es ist. So. Was wollt ich jetzt eigentlich sagen? Ja, genau. How to Eierzeig. Was heißt das? Und zwar, ich such mir aus die ganzen Kommentare unter die How-Tos und unter meine anderen Videos, such ich mir Sachen aus, die eben nicht in das Schema einpassen, wo ich halt bloß meinetwegen mal 20 Sekunden was Lustiges erzählen kann, weil es halt einfach länger nicht mehr Inhalt bietet, und das schneide ich dann alles zusammen, natürlich mit Namen und sonst was und sonst irgendwie sowas. So, da ich da aber erst einmal konkrete Fragen zusammensammeln muss, bin ich mir noch nicht so hundertprozentig sicher, wie ich das mache. Entweder ich durchsuche und durchforste meine Videos bis jetzt und suche mir da die Kommentare aus, ne? Oder ich mache ein extra Video und sag euch das dann, damit's auch mehr Leute sehen, nicht bloß, in Anführungsstrichen, 200 Leute. Das weiß ich noch nicht. Aber für euch, ihr könnt ja mal, keine Ahnung, ihr könnt eure How-Tos, die ihr gern sehen möcht, zum Beispiel einmal unter das How-to Watten schreiben. Ist ja wurscht, ob da jemand schon mal einen Kommentar von euch drunter lassen hat, wahrscheinlich eh schon die meisten, dann schreibt's halt nochmal einen drunter. Ist da mir wurscht. So, das sag ich jetzt einmal und dann schauen wir mal, wie viele Kommentare das da einerschwappt und ja. Also nicht da in den Chat einerschreiben, weil der Chat, der verschwindet im Nirvana, den seh ich nie wieder. Und, aber ein Kommentar unter dem Video, den kann ich halt schon lesen. Verstehst mich? Verstehst mich? Verstehst mich? Meine sehr verehrten Damen und Herren, wo haben wir? Sagst du Minger oder Michen? Gianluca irgendwas? Wer sagt denn Michen? Minger natürlich. Philipp Straube, How to bleeder Hering. Ja, ja. Uh, How to Christkindlmarkt. Der ist gut, der ist gut, der ist gut. Der Cheesy Gaming, der ist gut, der ist gut. How to Christkindlmarkt. How to Christkindlmarkt und wie man nicht mit einem Laster einfahrt. Was hat er nicht gesagt? Birger, steht der Plan noch, der Vollgerät sein Kosmos Scheiße hinmachen? Was, was, was? Birger, steht der Plan noch, dass man Vollgerät sein Kosmos Scheiße hinmachen? Ja, ich arbeite dran, Herr Schmidtbur. Kosmos, nicht falsch versteht, Kosmos an sich ist ja eh so weiter und so was. Ernst Detlef, How to Clickbait, grad extra. Ja, How to Clickbait, ihr habt's alle, die vorbeischauen, heut einmal. Und ich werd mich ziemlich genau nach einer Stunde wahrscheinlich wieder verpissen, um einmal zum Schauen, wie viele Leute das drauf reingefallen sind. Das sehen wir dann schon. Weihnachten daheim traditionell grillen, da darf's ruhig schön sein. Was, da darf's ruhig schön sein. Was? Traditionell grillen. Ja, also der Embero hat generell recht. Grillen ist immer cool. Aber was wir mir dieses Jahr eventuell vielleicht auch tun werden, vielleicht kriege ich die Frau dazu, dass wir mir uns daheim einen Fleischbatzen machen, wobei wir mir da immer bei Family sind. Wir sind da bei ihren Eltern, wir sind da bei meinen Eltern, wir sind da und so weiter und so fort. Und ja. How to Goßpong. Haben wir jetzt schon so weit, dass wir Goßpong saufen? Und dann sauft man nicht die lacke Goßmaß-Scheiße, sauft man nicht aus einem Maßkrug, sondern die sauft man aus kleinen Plastikbechern. Ernsthaft jetzt? Ja, ich weiß es auch nicht, ich weiß es auch nicht. Mister Calzone, das les ich sehr wohl. Wahrscheinlich wirst du's jetzt net lesen, aber mir in der Schul, HTL, weiß jetzt net, was das heißt, hat di fast jeder abonniert, also Grüße aus Oberösterreich von circa 300 Leit. Dann sagst du dene 300 Leit einmal ein gepflegtes Habe die Ehre und merci für euer Abo. Ohne euch wärt mer keine 15.000. So schaut's nämlich aus. Ich muss aber sagen, dass seit ich das letzte Mal da war, der Goaßmaß-Scheiße in die Kommentare sauber aufgehört haben. Es stimmt, ja, irgendwann ist der Goaßmaß-Hype auch einmal vorbei. Ich mag ja nichts mehr wissen von der Goaßmaß. Tja, vielleicht kommen wir mit einem How to Goaßmaß. Wer weiß das schon. Also kommen damit werde ich mit Sicherheit irgendwann einmal. Nur weiß ich noch nicht wie. Sonst wär's eh schon da. Ah, How to Glühwein-Tour. Bavarian FIFA, habe die Ehre. Der Socke, habe die Ehre. Höhere Gewalt. Also ich weiß, dass das bestimmt schon auf der Liste ist, aber ich brauche dringend ein How to Obandeln, weil ich da, glaub ich, echt untalentiert bin. Obandeln steht konkret net drauf, aber das ist für mich so offensichtlich, dass ich das irgendwann einmal machen muss. How to Obandeln. Da muss man alles erklären, da muss man auch Fensterln erklären und was weiß ich. Da weiß ich eh, was ist. How to Isarmaß. Okay, ein Isarmaß, das ist ja noch asozialer wie ein Goaßmaß. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das alles soll. Ihr sauft ja den Scheißdreck aber bloß, weil's der Ganze nicht schafft. Das ist ja Wahnsinn. Sauft mal ein ganze Maß und dann schmeißt mal weiter. Commander Tony 2233, dere Birger, dere Commander Tony. Der Huber Heinz. Wauke, der Wauke ist nicht da. Hat der Wauke waukt, dann ist der Nachbarshund. Der einzige, der da ist, ist der Plötze. Achtung, warte mal. Ja, Plötze. Ja. No. Ja, der hat halt sein Arsch auf der Heizung liegen. Und da taugt's ihm recht. Ja, das ist ein wenig zu steil, mein ich. So, gehen wir hin, gehen wir hin. Nein, andersrum. Da, so. How to Winter Driften. Ah, da bin ich zu wenig Auto-Fan, dass ich irgendwas übers Driften mach. Ah, Franz Huber. Der Franz Huber ist wirklich, das ist wirklich der bayerischste Name, den ich heut gelesen hab. Franz Huber, grüß dich aus dem Wald. Grüß dich in den Wald. Franz, wie geht's dir? Mir geht's gut. Schau mir bitte die Augen, mit die Ellenbogen siehst nix. Was? Ich verstehe nicht. Marcel 1257, merci für dein Twitch-Follow. Der Herr Feldmeier. Okay, Bugs muss lernen, aber eigentlich mag ich nicht. Wer zum Teufel lernt denn am Freitagnachmittag? Wer? Warum? Der Socki schreibt, hast du dein Headset aufgemotzt? Ja, das hab ich erst ein Downgrade erfahren. Haben wir in irgendeinem PUBG-Match, keine Ahnung. Und da, was ist das denn? Und dann hab ich mir gedacht, so, dann ist es auseinandergebrochen. Aus Versehen natürlich. Keine Ahnung, was da passiert ist. Keine Ahnung. Und erst höhere technische Lehranstalt, also PC und so was, das ist nach der achten Schulstufe. Ja, sowas gibt's bei uns nicht. Herr Calzone, sowas gibt's bei uns nicht. Bei uns gibt's bloß die drei Zweige. Ich weiß nicht, ob's die heut noch gibt. Das ist der technische, der wirtschaftliche und der hauswirtschaftliche Zweig. Und wenn mir damals in der Schule jemand gesagt hätte, dass völlig scheißegal ist, was für einen Zweig du machst, hätte ich einen hauswirtschaftlichen genommen, weil das war der Freifahrtsschein für die mittlere Reife. So. Und der Spruch, na, gib wieder so ein Bockfotzen, dass du sagst, mit der Schaufel zählt's nicht, ist so geil. Ja, das ist aber auch wahr. Birgers Beauty Palace. Goaßmaß oder Maß? Ja, Maß natürlich. Was? Da wird, was? Was? Brabi Stream. Da wird ein Donate fällig. Nein, nein. Nein, nein. Nein, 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 nein. Sebi bei Wauke. Ach, er ist der Wauke. Ich hab gemeint, es geht um einen Hund. Wir haben ja auch einen Hund. Aber der ist nie da. Der ist in der Arbeit. Da, wo er hingehört. Ates Kangal, dere aus Waldkirch. Grüß nach Waldkirch, sag ich da. How to Adblock ausschalten. Ja. Bin ich jetzt wirklich schon einer von denen YouTuber-Seppen oder von denen Stream-Seppen, die sagen, bitte schalt's bei meinen Videos euren Adblock aus, weil sonst krieg ich kein Geld dafür? Das interessiert mich nicht. Außerdem tut's sowieso keiner, ich tu's doch auch nicht. Hotdog Level 9000, merci für den Twitch-Follow. Wastel, zefix schon wieder Caps. Hilft eh nicht. Hilft eh nicht. Außerdem, du hast es sehr gut erkannt, Wastel, dass das Wort nach How to immer in Caps geschrieben ist. Mach ja, ja. Schöne Grüße aus Hauzenberg. Ich hoff, du grüßt mich zurück. Michi Crazy Crash, selbstverständlich grüße ich dich nach Hauzenberg, da wo ich sehr viel Festivalzeit verbracht hab in Hauzenberg. Servus, bitte mal How to Bierechsen. Was soll ich denn übers How to Bierechsen verzählen? Nimmst die Flasche, steckst es ins Maul und saufst weg. Wow. Woo! Übrigens, deine Witze sind richtig geil gemacht. Barbie Stream, das freut mich natürlich narrisch, sakrisch. Ich sag aber Barbie Stream, das ist wahrscheinlich aber nicht wahr. Brabi. Da hast du dir aber auch selber ein Bein gelegt, muss ich sagen. Man liest einfach schneller Barbie als Brabi. Brabi Stream, da sag ich merci, merci. Gysi, Lederhosen oder Dirndl? Was, seh ich aus, als tät ich a Dirndl anziehen? So, wohnst du in Niederbayern, Oberbayern oder? Ich wohne in Niederbayern. Einfach Johannes, how to Jagertee, how to Jagertee. Ja, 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 ja. Schöne Grüße aus Erolsbach. How to Weihnachtsfeier. Oh ja, das stimmt. Also Weihnachten und Weihnachtsfeier han ja auch wieder zwei Paar Stiewel. Ja. How to Fahnenweih, ja, steht auch schon seit 1000 Jahren auf der Liste. Oh mei, as gute Paar, warst du owwe beim Gidi-Bauern fahren? Ihr müsst doch da grad untereinander reden, oder? Ich check überhaupt nicht, um was das geht. Ich weiß überhaupt nicht, was das soll. Ah! Warum ein Wauke oder ob er Adiletten heit für die Adilettenparty braucht. Was für Adilettenparty? Was redst denn ihr, Mann? Der Hotdog Level 9000, How to Silvester, steht schon auf der Liste. Gestern hab ich eins in der Schul gesagt, der Fünftler, er freut sich jetzt auf sei Weißwurscht, sag ich ihm, dass man Weißwurscht nicht nach eins isst. Und der sagt, die kann man immer essen. Ich hätt ihm fast a Bockfotzen gegeben. Warum nur fast? Warum nur fast? Ne? Ne? Gehört einmal sauber aufgezogen. Und hier, wenn er fragt, warum, gleich nochmal. Birger, schon mal von der Grillpool-Challenge gehört? Nein. Was kann die Grillpool-Challenge? Traxer, merci für dein Twitch-Follow. Was? Gehst du at Brasswiesen? Ich weiß nicht, was das heißen soll. Ich weiß nicht. Der Brabi Stream, ich host dich mal, sag ich merci, sag ich merci. Der Gidi Bauer ist in Hauzenberg. Ja, den kenn ich so gut, kenn ich Hauzenberg dann auch nicht. Ich bin da bloß dort und bin 3 Tage rotzevoll und dann geh ich wieder. Geh, Birger, kommst nicht mit, gell? Nein, komm ich nicht mit. Ah, Leber, na, Herr Muckholz, na, nicht mit der Leberkasse mal, na. Na, How to Döner. So wie das Radler How to. Aber ein Döner ist doch nichts greislich. Seid doch ehrlich, ein Döner ist doch eine geile Scheiße. Hat noch nichts mit Bayern zu tun. Deswegen mach ich ja kein How to Döner. Grüß dich, Birger, grüß bitte mal alle richtigen Bayern am Fraunhofer Gymnasium. Herr Wanninger, grüß ans Fraunhofer Gymnasium. Ja, das war's auch schon. So. Weil ich einen Verweis krieg, wenn ich einen Fünftler schlag. Einen Fünftler schlung. Ja, dann, keine Ahnung, dann schützt er mal der Ketchup auf seine Ding, auf seine Weißwürscht. Und sagst, so hast, hat's mal kuppe lassen, Karl. Entschuldigung. Dann schützt er mal, du gehst vorbei, du stolperst und lässt aus Versehen eine Flasche Ketchup auf sein Ding fallen. Du baust da einen Pool zum Beispiel auf den Kipper und haust da einen Grill ohne, aber nur, wenn's draußen knackig frisch ist. Also ihr sitzt dann quasi hinten im Kipper drin mit Wasser drin und da ist ein Grill auch noch drin, oder wie versteh ich das? Weil warum ist denn dann ein Pool? Woher ich Hauzenberg kenn, da ist doch Walpurgis Metal Days, nicht? In Hauzenberg. Da ist doch immer, ich glaub, dass es mittlerweile gar nicht mehr ist, ich weiß gar nicht. Und daher kenn ich halt Hauzenberg. Weil wir da halt hinfahren und dann 3 Tage rotzenvoll sind. Uns keine einzige Band nicht anschauen, weil sie alle scheiße sind, aber man sauft sich halt dann 3 Tage zu. Aber da ist das letzte Mal auch schon ziemlich lang her. Der Hans Wurscht fragt mich, was ich rauch. Das mag ich eigentlich gar nicht sagen, aber ich rauch ihr Leben. Apropos Raucher, ich trink jetzt einmal meinen Kaba aus und zünd mir Zigaretten an. Warum? Normalerweise tu ich es nicht. Zumindest nicht nach einer Stunde. Oder vor einer Stunde. Und ist mir jetzt aber wurscht. Aus! Lecker Kaba. Gibt's was Geileres wie ein Kaba? Nein. Habe die Ehre, Birger, wo warst denn so lang? Wo ich so lang war? Ich bin doch eh wieder da. Was soll denn los sein? Du laufst leider nicht mit Ketchup umeinander. Ja, man muss immer eine Notration Ketchup in seiner Hosentasche haben. Habe die Ehre, Birger, how to Freiwillige Feuerwehr. Ja, steht auch schon so halbscharig auf dem Ding um. Auf dem Zettel des Todes. How to Granteln. Ja, da kannt ich wahrscheinlich aa sehr viel erzählen. Lecker Augustiner. Ja, wann kummst du wieder mal uff Hauzenberg? Ja, so schnell wahrscheinlich net. Also wahrscheinlich eher gar nimmer. Ich bin zu alt für Festivals, ja. Mein Körper will das nicht mehr. So. Da, der Herr Feldmeier hat's erkannt, Kaba is geil. Richtig. So, was hammer jetzt da wieder alles? How to Kindermoor. How to Kindermoor. Nein, das is ja fast schon How to Anbandeln. Hey Birger, jetzt pass obacht, ich wollt di fragen, was du für Gspeer spielst. Was für Gspeer spielen? Momentan spiel ich World of Warships. Das is am Mittwoch irgendwie für Steam gekommen und ja, so schaut's aus. Ja, ich glaub, ich hab ein Pool-Dingsbums hab ich schon durchgeschaut. How to Bart. Gehst du, rasierst di einfach nimmer. Ende der Geschichte. Weißt, was ich an dir am geilsten find, Herr E-Traxer? Na. Ich aber aa net, aber ich find mich aa so geil, dass ich mich den ganzen Tag selber angreien kann. Die Vorlage is immer wieder schön. Die is immer wieder schön. Jeden Tag a Kaba-Maß. Ja, am liebsten tät ich am jeden Tag a scheiß Kaba-Maß saufen, weil a Kaba einfach geil is. Da kannst sagen, was du magst. So. Ich muss jetzt weg, herrichten, weil mer den beim Güllefahren die Zähne zerstört haben. Ja, Herr Winkelhofer, das musst jetzt aussitzen. Das hilft net. Herr Kilian Lost, dere, rauchen darfst im Stream, aber net saufen, oder was? Korrekt. Da gehst jetzt einmal die allgemeinen Geschäftsbedingungen von Twitch und YouTube durch und dann wirst du sehen, dass Alkohol verboten ist, aber Rauchen nicht. Habe die Ehre, schöne Grüße aus Österreich. Herr Stadtschnitzer. Sag ich, Servus nach Österreich. Immer mehr Österreicher. Irgendwann haben wir bloß noch Österreicher. Ich seh's schon kommen. Ich seh's schon kommen, irgendwann sind wir bloß noch Österreicher. Und ich unterhalt mich bloß noch mit den Österreichern. Der Caps Toxic, Servus, grüß dich, Servus, Caps Toxic. Ich schick dir mal ein Video von unserem Bauhof auf Facebook. Das kannst machen, das kannst machen, aber her damit. Kannst du bitte mal deine Haare aufmachen? Nein. Die haben nämlich lang bis zum Arsch. Der Nino Style, habe die Ehre. Und der Herr Wörl, habe die Ehre. Ah, so. Was kann man sonst noch tun? JBTV2. Servus beinand, servus zurück. Besser Österreicher als Preißen. Was heißt der besser Österreicher? Ich setz die Österreicher auf ein Level mit uns. Das ist aber eh klar. Die AGBs hat doch auch ein Depp geschrieben. Ja, aber es ist nun mal allgemein bekannt, dass der Amerikaner ein ziemlich großes Problem mit Alkohol hat. Hey Birger, das find ich voll geil, dass du schon einmal in Hauzenberg warst, weil ich selber von da herkomm. Ja, ich weiß gar nicht, wie oft dass ich da war. Ich glaub, dass wir drei oder vier Mal in dem Festival waren. Das ist aber auch gefühlt 1000 Jahre her. Ja, der Proby Stream hat da irgendein komisches Bildchen gepostet, was ich nicht entschlüsseln kann, was das kann. Maxi Greindl, vertragst du was? Ich find das ein bissel lustig, wenn mich Leute fragen, ob ich was vertrag. Die haben offensichtlich nicht erkannt, dass der Weg das Ziel ist. Lauter Zinzibrunzer, die Radler trinken, die he. Die was? Ich versteh's nicht. Was war das jetzt mit der, was, Brasswiesen? Hab's grad nicht mitgekriegt. Ah, ja, hab ich die, ja, okay. Wie soll denn ich da, ich weiß es auch nicht. Kannst wieder Leute auf Twitch hosten, beziehungsweise überraschen. Ja, hab ich mir auch schon gedacht, aber bin jetzt zu faul dazu. Ich wollte eigentlich gar nicht streamen heute, ja? Ich wollte eigentlich gar nicht streamen, aber dann haben wir auch grad wieder zum Freitag 15.000 geknackst. Und dann hab ich mir gedacht, weißt du was, schalt nei, schalt nei ein wenig. Redst ein wenig an Blödsinn. Oh, das passt schon. City, das Video mit Leberkäse auf Facebook ist so geil. Das Video mit Leberkäse hat's auf YouTube schon viel, viel, viel länger vorher gegeben. Und da gibt's auch noch viel mehr von den Videos, falls ihr das nicht wissen solltet, ich weiß es auch nicht. Warum 15.000 Massen als Titel? Weil wir 15.000 Abonnenten haben. Meine sehr verehrten, verrückten Damen und Herren, ohne euch wär's nicht möglich. Merci an dieser Stelle, bevor ich's wieder vergiss. Aber ich sag's eh sauber zu oft. Hey Birger, mal so eine Frage, kennst du den Stemplinger Hansel in Hauzenberg? Nee. Nee. Warum denn? Wer ist denn der Stemplinger Hansel? Des kann da schon passieren, dass d' nur noch mit Eesterreicher redst, weil's nimmer so viel Leit gibt, die wo Boarisch reden. Was ich nit verstehn kann, weil Boarisch so ebbs Scheens is. Des denk mer ich bei Eesterreich. Aber bei eich redt ja s ganze Land so einigermaßen so, wie sie halt schmatzt. Und wie des der Pip schon sagt, der Bleedschmatz geht alwei emol, haust a wenig e Stund ei, haust a wenig e Stund, bumm. Warum, Lorito, der Burrito, fragt, magst du Lamas? Warum? Wie kann man Lamas nit mengen? Also wie kann man einen Hass gegenüber Lamas haben? Oder wie kann man sagen, Lamas, na, Lamas mag ich nit? Warum? Versteh ich nit. Kann ich nit verstehn. Rotex, dei Spätzl is geistig behindert. Schmidtbur, ich kann's dir nit bei Facebook schicken, weil Mimimi-Video darf grad 25 Megabyte haben. Was is denn des wieder für en Mist? Wenn's wirklich is, lad's halt auf irgendeinen YouTube-Account und schick's so. Hey Birger, wie du in Hauzenberg warst, wie war's denn da so für e Landschaft her? Des weiß ich nit, weil mir auf em Festivalgelände waren. Warst du schon mal in Waldkirch? Ich bin mir nit sicher, ich glaub nit. Sollt Bayern e eigens Land werden, da kenn ich mich zu wenig aus. Es is schnell gesagt, ja, schneid's Bayern ab, dann geht Deutschland sowieso unter, bla bla bla, der ganze typische Bauernstammtisch-Gschmatz, da mag ich mich nit eimischen. Da kenn ich mich zu wenig aus, was passiert, wenn mir aus Bayern e eigens Land machen. Mario Stadtschnitzer, was halt ich von Eesterreich? Die Eesterreicher sind immer geil, immer wenn ich da hin bin, sind alle genauso freundlich wie bei uns. Was gibt's da sonst zum Sagen? Und sie verstehen mich, wenn ich red. Sie verstehen mich! Ah! Das is mal das Allerwichtigste. 3 hat's mir in dem Stream mit 89 Leit sind. Mir haben ja eigentlich, also mir wird da herum mal wie angezeigt, mir haben ja grad 107 Leit. Oh ja, mir haben ja sogar 8 bis 12, schwankt aber hin und her auf Twitch und circa 90 auf YouTube. Ja. Einfach, Johannes, welche Partei? Na, über Politik schmatzt man nit. Das bleibt mir völlig fern. Das beste Video is des mit dem Leberkas. Ja, das sagen viel. Viele sagen auch, der Weißwurstmann is ganz gut. Viele sagen auch, dass der Blasmusimann ganz gut war, was ich persönlich für das Beste find. Wir haben ja letztes Mal nach deiner Anleitung unser Aufbaurebaden ausprobiert, die is echt geil. Siehst das? Siehst das? Pyro Hundling, kennst du Freising? Sicherlich kenn ich Freising. Das is grad einmal e halbe Stund weg von da. Fan-Treffen war einmal e Sach. Ja, das Fan-Treffen is wirklich allgemein so e Sach. Das weiß ich noch nit, wie ich das mach. Ich weiß aber allerdings auch noch überhaupt nit so genau, ob ich's überhaupt mach. Weil ich mir nit sicher bin, ob ich das möcht, weil mir fangt's nämlich jetzt schon langsam auf den Sack zum Gehen, wenn ich draußen irgendwo beim Einkaufen bin oder bei mir im Geschäft steh oder in dem anderen Geschäft steh und alle gefühlt 10 Minuten kommt jemand: „Hey, du bist der Birger, oder?“ Und ich steh da und denk mir so, ah, weißt, am Anfang war das ganz cool und lustig, aber langsam nervt's. Birger, ich hau mir immer die Birn zu mit, was, mit meine Streams, brauchst bloß Drunk Stream schreiben. Ja, ob das e gute Idee is, weiß ich jetzt auch nit. Fan-Treffen war einmal so, haben wir schon gehabt. Woher kommst du? Aus Niederbayern. Fan-Treffen auf der Gamescom. Auf der Gamescom! Da kommt ja keiner hin. Meine Zielgruppe, sag ich jetzt einmal, hat der größte Teil nicht einmal ein Auto. Wie sollen denn die da hinkommen? Kommst du auf die Maideuto in Passau? Nein, die is ja zu weit weg. Is ja zu weit weg. Ich hab letztens ein Video gesehen, wo ihr das Ohr, meine Eltern haben mich so angeschaut, ich hab gesagt, dass meine beste Freundin mir geschrieben hat. Ja, das is aber auch 10 Jahre alt, das Video. Vergiss das Video wieder. So. Hey, ich bin Mini Crazy Chris, sei Freund, wie findest du Hauzenberg? Warum kommen jetzt lauter Hauzenberger? Warum hat's denn euch Hauzenberger so an da? Was is denn los? Was is denn los? Gibt's in Hauzenberg irgendwas, was Besonderes? Außer das Festival, was es, glaub ich, seit 5 Jahren nimmer gibt. Das is ein Wahnsinn. Hauptsache, meine Zigaretten gehen schon wieder 40 mehr aus. Irgendwie spinnt der Livestream. Was feit? Kaputt, oder was? Kaputt? Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Auf alle Fälle haben wir schon wieder 10 mehr Abos. Oha. Und einen Haufen Kommentare hat's unter How to Warten einer gehaut. Da kriegst du schon wieder einen Vogel. Ah, kommst aufs Biegelstorner auf Ring. Was is denn das Biegelstorner? Ich kenn das Biegelstorner bloß zum Fressen. Was? Shisha oder Zigaretten? Sagt mir doch. Ich hab keine Shisha. Bin nicht so der Shisha-Typ. Kommst du auf Moos ins Pfingstfest? Ich kenn in Moos bloß Frühschoppen. Glaub ich. Was sind meine Hobbys? Zocken. Das war's. Und Blödsinn verbreiten. Birger, schaut mal, links, kannst ja an Stream reinhauen. Das tun wir jetzt nicht, weil ich nicht weiß, was für ein Video das ist. dass da wahrscheinlich nix fehlt, is mir wurscht. Aber dann krieg ich so viel Videos, die ich jetzt in meinem Stream abspielen muss, dass ich en Schlaganfall krieg. Is Shisha net, was, is Shisha net was für Zigeuner und so Gschwerl? Der Leberkas is einfach so geil. Weißt du, das sin aber die peinlich berührten Fragen, weißt? Der selber wahrscheinlich noch net einmal ein Bier trinken dürfen, aber was sagst du zu Oettinger Radler, gut, oder? Okay, hört's doch auf. Hört's doch auf. Hört's doch auf. Feiert's mal weniger die Gasmassen, sauft's mal lieber ein Vollbier und dann schmatzt ma weiter. So. Also, alle die abonnieren, dass ich wieder unter 5000 Abos komm. 15.000 Abos komm. Boah, leck, 15.000, Alter. Wenn ich mal so drüber nachdenk, hey, 15.000. 15.000. Puh. Da sagst schon, leck mir am Arsch, gell? Und wenn man Facebook noch dazu zählt, wobei da wahrscheinlich viele, die auf YouTube sind, sind auf Facebook auch, da sind sie auch 12.000. Also ich weiß es auch nicht. So, jetzt hab ich fertig geraucht. Sollen wir zum Abschluss von dem einen, sollen wir mal Birgerbomb machen? Sollen wir Birgerbomb machen? Sollen wir das machen? Ich weiß nicht. Sollen wir? Ja, das machen wir. Weißt du was? Das machen wir. Währenddessen zünden wir noch eine Zigarette an. Das tun wir jetzt. Das tun wir jetzt. So. Für alle, die nicht wissen, was eine Birgerbomb ist, denen versuche ich das jetzt halt kurz zu erklären. Und zwar, vor allem, weil das mit mir auch gemacht worden ist und mir hat's gefreut wie ein Schnitzel. Folgendes. Ich geh jetzt auf Twitch. Dann ist mal ganz wichtig für alle, die jetzt vom Handy aus zuschauen. Ihr braucht euch nicht irgendeine Twitch-App runterladen oder sonst irgendwas. Ihr geht einfach auf den Link und geht in den Channel dann. So. Dann passiert Folgendes. Und das ist jetzt wichtig, weil je mehr Leute das mitmachen, desto lustiger ist's. Genau, Birgerbomb ist eine Taldera-Bomb mit dem Birger davor. Richtig. So. Dann passiert Folgendes. Ich such mir einen Streamer. Einen kleinen Streamer, ja, der bloß fünf bis acht bis 10 Zuschauer hat. Dann poste ich den Link in den Chat. Und je mehr Leute das mitmachen, desto lustiger ist's. Dann gehen alle in den seinen Stream rein. Und dann machen wir's erst einmal so, dann schreiben wir erst einmal gar nichts. Weil ich möchte einfach erst einmal sehen, ob er's überhaupt registriert. Ja? Das ist ganz wichtig. Keiner schreibt irgendwas in den Chat rein, sondern mir versucht man einfach nur, seine Zuschauerzahl zu heben auf, weiß ich nicht, von fünf auf 50 oder so. Das wär cool. Da kann nämlich derjenige gar nicht damit umgehen. Und dann schreibt erst einmal ein Raid halt. Ja, Raid. Ich sag halt Bomb. Ist ja wurscht. So, und wenn ich dann bei mir im Stream sag, so, jetzt schreiben wir alle, dann schreiben wir alle einen Wust aus lila Herzerl. Also mit Herzerl, so, Birgerbomb, Birgerbomb, so, und Herzerl, so. Oh, ich hab mich leicht vertippt, ich hab anstatt einen Dreier hab ich einen Vierer gemacht. Das war ein bissel behindert, aber ist wurscht. So, ich begeb mich jetzt mal auf die Suche nach einem Streamer. So, was haben wir für Spielewünsche? Unter welche Spiele soll ich schauen? Sagt's mir das einmal, sagt's mir das einmal. Jetzt muss ich mich erst mal umschauen. Fullcam, zocken, testen und so. Sind wir da, da sind wir da. So, brut, brut, brut. Brut, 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 brut. So. Was haben wir? League. Also schauen wir unter League. Die neue Twitch-Seiten da, das kennen sie ja keine alte Sau nimmer aus. Deswegen schauen wir mal, ob wir das jetzt so finden. League of Legends. Haben wir da. So, da gibt's natürlich fünf, ah ja. Da haben wir schon ein paar, natürlich brauchen wir Kanäle auf Deutsch. Schauen wir mal, da ist ja gar kein Cam nicht da. Warum ist noch kein Cam nicht da? Kann man das etwas sagen? Ah, da ist ein Cam da. Was ist das? Das weiß auch keiner. Kurze Pause, kurze Pause haben wir natürlich nicht. So, ganz wichtig, ich link euch das rein und ihr schreibt erst einmal in den Chat nix. Das ist ganz wichtig. Nix in den Chat schreiben. Erst wenn ich's sag. Ich möcht sehen, ob derjenige das registriert. Suchen wir uns doch einmal, da gibt's doch mit Sicherheit gibt's da irgendein, jetzt schauen wir mal. Wen haben wir denn da? Anime is life, Anime is love. Die Kluft schreit, meine, was, der KH. Na, das ist alles langweilig. Wer soll der Clown Fiesta, alte Streams, Platt, das ist alles Dings. Mal spontan. Schauen wir mal, wer das ist. Ich schau erst einmal, wer das ist und dann Dingsen. Hat der überhaupt einen Ton? Dieses Foto habe ich bei Facebook als Erinnerung bekommen gehabt. So nach dem Motto: „Ey, erinnerst du dich noch an diesen coolen Moment mit Kelly?“ Und ich so: „Ja, oh mein Gott, ich erinnere mich.“ Das war jetzt letztes Jahr. Und da habe ich das bei Twitter gepostet, weil Kelly bei Facebook halt voll nicht aktiv ist. Und ich habe ihr das gezeigt und sie so: „Ey, erinnerst du dich noch an die alte“ Was halt ma do davon? Ich weiß net. Ich weiß net. Na, bin ich net überzeugt davon. Bin ich net überzeugt davon, sucht ma jemand annern. Do sucht ma jemand annern. Wen hammer do? Wir brauchen auf alle Fälle Facecam, weil das ist dann erst lustig. Moment, so, wen hammer do? Warum hat er denn so viel? Hat sich der sei Mai zutackert? Was ist denn los mit dem? Was ist denn los mit dem? Ich seh's gar net. Da ist er. Ah! Was ist denn los mit dem? Warum ist er ein Pinsel? Schau hier, er ist ein Pinsel. Schau hier. Er ist der Pinselmann. Nein, den mag ich auch net. Mag ich net. Was hammer da? Rotzt mich gleich einmal sauber an. Michi Crazy Crash, ich grüß dich noch schnell. Weißt was, die ist so richtig shit, die sagt den ganzen Tag nix. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben jemanden gefunden. Da wollen wir mir eine, da wollen wir mir eine. So, ich post euch jetzt den Link. Da geht's ihr alle eine, aber ihr schreibt's nix. Wichtig, nix schreiben. Nein, nein. Sie heißt, wie heißt sie überhaupt? Steffi JH Unterstrich. Steffi JH Unterstrich. So. Jetzt schauen wir, was passiert. Aber keiner schreibt was. Ganz wichtig. Keiner schreibt was. Ich mag erst einmal schauen, ob sie registriert, dass dann auf einmal ein Haufen Leute da sind. Jetzt war's natürlich geil, je mehr das mitmachen, druckt auf den Link drauf und haut euch in den Channel rein. Ich mag wissen, ob sie's überhaupt checkt. Und wenn ich dann sag, wir schreiben mal was, dann schreiben wir was. Hashtag Birgerbomb, was weiß ich. Aber noch nicht, ganz wichtig. Kommt erst mal alle einer. Alle einer. Alle einer mit euch. Alle einer. Alle einer! Ich zünd mir dabei noch eine Zigarette noch. Wir müssen mal ihr Gesicht groß aufnehmen, wart. Das ist gar nicht so einfach. So. Oh ja, hammer schon 24 drin. Mehrer. Leidels, mehrer. Druckt auf den Link drauf. Ich hoff. Okay, danke. Da müssen mehrer einerkommen. Kannst Nein, der Turm hat mich exekutiert. Oh, jetzt hammer schon 40? Schauen wir mal, ob irgendwas passiert. Schauen wir mal. Ach, fuck, Mann. Warum haben meine Zigaretten aus? Das frag ich mich. Wir haben 48. Und sie checkt's nicht. Was, sie checkt's nicht? Warum checkt sie's denn nicht? Hallo, du hast 50 Zuschauer, sag was! Sprich! Ich hab nicht gerülpst, aber ist okay. Das sagt's dann. Hallo! Frau! Do something! Hallo! Ja, vielleicht merkt sie's auch, bloß sie kennt sich nicht aus. Das kann natürlich auch sein. Und wenn, dann juckt's mich nicht, Mann. Und wenn, dann juckt's mich nicht, Mann. So, das war die. Wir fangen mal alle sofort jetzt an mit Hashtag Birgerbomb. Scheißt ihren Chat zu mit was weiß ich. Lila Herzerl, Birgerbomb. Plus, red mal was. Das darf doch nicht die Wahrheit sein. Vielleicht sollten wir einen subtilen Hinweis geben. Ja, das ist auch so ein depperte Preißenkache. Der Leberkass, du bist einfach der Beste. Frau, reagier mal! Was ist denn los mit dir? Bist du behindert? Das interessiert sie. Das ist selbstverständlich für die Dame. Natürlich. Ah, jetzt kannst du's kapieren. Ah, Grinsen, ein Grinsen. Okay, was ist jetzt los? Oh, was ist jetzt los? Okay. Okay. Jetzt bin ich verwirrt. Okay, okay. Ich bin verwirrt. Frau, reagier mal auf irgendwas! Leute, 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 okay, jetzt bin ich verwirrt. Was ist hier los? Oh Gott. Dankeschön für den Follow, aber was ist hier los? Oh Gott. Woher kommt ihr alle? Und by the way, ich kann nicht gut Österreichisch, Bayerisch oder was das auch gerade ist. Oh Gott, wie redt denn die Frau? Halb Schweizerin. Was, du bist eine Schweizerin, das glaubst du selber nicht. Ha, sag ich doch, entweder Österreich oder Bayern. Ha, ich bin gar nicht so schlecht. Red mal was. Daher. Ah, okay. Dankeschön für den Raid-Host. Raid-Host. Lol. Oh, jetzt hab ich für die Raid-Hostie. Okay, Gott. Jetzt muss ich ja extra gut spielen, verdammt. Ah, sie muss extra gut spielen, aber so schnell hammer mir, so lang hammer mir gar net da. Wir suchen uns den nächsten. Okay, krass. So. Was hammer da? Hat fünf Zuschauer, hat drei Zuschauer, hat Ding, ja. Neues Internet ist gleich Rank 1. So, schauen wir mal, wer das ist. Meine sehr verehrten Damen und Herren, kennt schon wieder zurückkommen. Wieso muss ich mir die Werbekacke da anschauen? Kann man das etwa sagen? Die Alte ist net sauber. Black Monkey 21, habe die Ehre. Und der Trust No One, Titten raus und weg. Ja, das stimmt. So, schauen wir mal, was da los ist. Warum? Schau mal, wer sitzt denn da? Warum sitzt er denn da, wie er da sitzt? Warum? Schau dir nur. Bin jetzt richtig nice am Top Farmen. Ich bin richtig nice am Top Farmen. Gott, ich krieg jetzt schon Kotzanfall. So. Das ist auch nix. Was ist das da? Seh ich schon wieder irgendwelche Tussis. Mal gucken, wer da Bock hat vielleicht. Hä? Alter, gibt's da wirklich einen, der wirklich permanent offline schreibt bei mir? Alter, krass, wer ist denn das immer? Das würde mich mal interessieren. Der kriegt jetzt Schlaganfall, was soll denn das? Der lockt nur mit den blauen. So, Folgendes. Reiskornchen. Woher kennst du, kennt man den? Woher kennt einer das Reiskornchen? Wieso kennst du den? Embro, ich bin enttäuscht. So, alle eine, alle eine. Alle eine, alle eine, alle eine. Noch nix schreiben, noch nichts schreiben. Ganz wichtig. Da gehen wir jetzt eine. Mit den Leuten spielen können, aber eigentlich rein theoretisch schon, oder? Dann muss ich mir noch schnell überlegen, was wir da jetzt schreiben. Ah, ich bin in der Bundeswehr, krass, Alter, bist ja richtiger Banger. Okay. Das ist gut. Make rice great again. So, jetzt gehen wir erst einmal alle da rein. Da gehen wir jetzt erst einmal alle rein und dann schreiben wir Hashtag, ist das dei Alte? Fragezeichen. Und wie geht's euch so? Wer auch immer, vielleicht ist ja jemand schon da. Vielleicht ist schon jemand da. Er weiß nicht, dass schon jemand da ist, weil er sieht's ja nicht. Na. Ups. Hä, wie kann ich denn 29 Viewer schon haben, hä? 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 Ich weiß nicht, vielleicht wegen deinem Tittenbild drinne. Es wird doch hier manipuliert, meine Freunde. Und das wird nicht manipuliert, meine Freunde. Hier, da kommt da was? Was? Birger versus Preißenbomb. Es ist irgendwas live. Live is live. Hä? Ach so, ich hab die auch schon auf dem Account. Ich wollte gerade gedacht so, hä? Leute, da müssen noch mehr in den Channel rein. Druckt auf das Ding, das der Typ heißt Reiskornchen oder Körnchen. Ist das der Albe mit die blauen? Ist das? Was? Ist das dei blau was? Oh Gott! Hashtag ist das dei Alte! Hä? Bombt sein Chat zu! Ist das ein Raid oder einfach nur ein... Nein, du bist einfach nur behindert! Hä? Ist das ein Bot oder? Ja, aber es kann auch So, die nächste Nachricht, bevor wir wieder gängen, ich möcht nur sehen, wie er drauf reagiert. Hashtag schlechtester Clickbait ever. Schreibt bitte, bitte schreibt Hashtag schlechtester Clickbait ever. Hä? Was? Hä? Bin verwirrt. Ist das der Alte? Ist das der Alte? Ich glaub eher, das ist ein Clickbait. Nein, das ist nicht der Alte, das ist ein Clickbait. Hashtag schlechtester Clickbait ever. What the fuck? Was geht's hier? Das ist a Bomb. Aha. Also soll ich in Deckung gehen? Okay. Ob das deine Freundin ist? Ja. Nein, das ist nicht nein. Es ist der schlechteste Clickbait ever! Schreibt es ihm! Schreibt es ihm! Oh, und er liest schon, aber er liest es nicht vor, aber er hat's schon gelesen. Er hat's schon gelesen. Ja, das ist auch geil, ja. Schlechtester Clickbait ever. Echt schlechtester? Krass. Okay. Hat's Kling gemacht. Oh. So, das war genug Aufmerksamkeit fürs Reiskornchen. Das mag ich net, weil mit Tittenbeutel sich Leit in den Channel holen, das is aa nix. So, Mädels reagieren da meistens immer lustiger drauf. Boah, Lexi hat voll die Riesenkaffeetass. Gib dir das. Gib dir das. Ich weiß nicht, ob du nur bei mir laggst, aber ich glaube, dein Stream hängt gerade ziemlich. Ja, bei mir auch. Na, mag ich net. Boah, leck, er is voll muskulös. 45 Armor nur zusätzlich. Na, das is aa nix. Mir haben doch da letztes Mal so lustige Leit gefunden. Jetzt suchen wir uns noch, einen suchen wir uns noch außer. Einen suchen wir uns noch außer. Und dann schauen wir, was. Warum muss ich nimmer Werbung anschauen? Ich mag keine scheiß Werbung sehen. Wie oft, vor allem, wie oft, was ist das, das bewirkt genau das Gegenteil. Was ist das überhaupt? Ja, erstens hab ich die Werbung, hab ich jetzt schon 400 Mal gesehen. Und ich weiß immer noch nicht, um was das geht. Ich hätt jetzt getippt, ja, Need for Speed wahrscheinlich. So, was tut ihr? Ich freue mich auch, dass du wieder da bist, Chris. Würde fast sagen, ich hätte dich vermisst. Ist einfach nur hell draußen heute. Ist nicht überbelichtet. Der stürmt sogar nur mit dem nächsten Tor. Uh, das hört sich so an, als wären's Bayern. Schauen wir mal, was passiert. Der Mr. Blue Ape. Schauen wir mal, da haben sogar noch Leute im Discord. Mr. Blue Ape, alle rein, alle rein. Nein, er stürmt leider nicht nur mit Tor. Nur hat ihn gekillt. Ich hör doch das an seinem Dialekt, dass das ein Bayer ist oder ein Österreicher. Oh, guck mal, Jinx. Mr. Blue Ape, alle rein mit euch, alle mit rein euch. Da ist er übrigens, da sieht man ihn ein bisschen. So, rein mit euch. Nein, ich seh den sterbenden Chris. Nein! Nein! Rein mit euch. Komm, ey, jetzt kommt der schwule Mr. Blue Ape. Wenn ich mal einen Angriff mache, ey. Zack! So! Blutdrache! Wieso ist denn der so scheiße tanky eigentlich, der? Alter, was macht denn der für ein Damage? Black Cleaver. Aber noch nix schreiben. Nix schreiben, meine Herren, nix schreiben. Ist Lethal Widder eigentlich wrong? Was? Der schaut schon ein wenig wie ein Bierdimpfer aus. Ja, aber eine super Ansage, Kasumi. Tja, dann lassen wir ihm das doch wissen und schreiben wir alle Hashtag Bierdimpfe. By the way, was? Ja, das Redemption kannst du auch. Befreiungsschlag? Ah, okay. Gut zu wissen, gut zu wissen. Ich glaube, er registriert gerade, dass er 30 Zuschauer hat auf einmal. Komplett über die ganze Map kann ich das machen, oder was? Nee, nur einen bestimmten Radius. Warten wir mal ab, warten wir mal ab, warten wir mal ab. Ah, okay. Alle, die jetzt gerade gekommen sind, wir bomben gerade andere Streamer. Ihr müsst einfach bloß auf den Link da draufklicken und kackt dem anderen seinen Chat zu, wenn ich euch sag, mit was. 50% Crit-Chance. Alter, was geht denn hier gerade ab? Hashtag Bierdimpfe, was? Alter, ich glaube, ich werde gerade geraidet. Alter, hier geht's gerade ab. Hier geht's gerade richtig ab. Hallo Hotdog, hallo Debaka, hallo Hole, oh, hallo Daruki, hallo Not My Story. Und, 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 und. Die Überforderung in den Leuten, das ist so geil. Ich werd geraidet hier, Leute. Was ist denn da los? Jo, Bierdimpfe, kenn ich gar nicht. Sagt mir nicht mal was. Oh Mann. Wo gibt's Bier? Hier gibt's Bier. Bierdimpfe. Da muss doch dein bayerischer Compadre muss doch erkennen. Los hier, ey. Alter, was geht denn bei dir ab? Ja, ich sag ja, ich werd grad, glaub ich, voll fett geraidet hier irgendwie. Ich hab ja dein Ding noch offen. Junge, Junge, Junge. So, jetzt. Huch! Der Huber Heinz! Ja, Huber Heinz, vielen Dank für deinen Follow, Mann. Ach, Huber Heinz. Der Huber Heinz. Huber. Huber. Ach, Huber, Huber. Jo. Da kann doch einer Bayerisch! Ja, auch dir vielen Dank für deinen Follow. Willkommen in der Affenbande. Da kann doch einer Bayerisch. Ich hör's doch. Bürgerboom hat dich. Was, Bürgerboom? Junge, wer hat mich freigegeben zum Raiden? Bürgerbomb? Ah, okay. Nee, Bürgerbomb ist, glaub ich, ich glaube, Bierdämpfe ist der Twitch-Name und Bürgerbomb ist quasi so sein. Morgana, Tobi, Tobi. So, jetzt schreibt's zum Abschluss, schreibt's bitte nochmal alle rein. Nein, nicht Bierdämpfe ist sein Name, sondern Birger ist sein Name. Hashtag Birger ist sein Name. Gerne. Renn weg, renn weg. Danke. Wie schreib ich bei Twitch einen Kommentar? Das muss eigentlich gehen wie bei YouTube. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, weil ich auch grad nix da hab und das so mache. Dann nee, nochmal gespannt. Ich seh grad in deinem Chat, nee, hier ist kein Bayer, ich bin Franke. Franke. Genau, er ist ein Franke! Ja, da muss aber, der versteht uns. Hier am Start. Wir haben einen Österreicher am Start. Eigentlich drei. Eigentlich drei. Corona, auch dir vielen Dank für deinen Follow. Willkommen in der Affenbande. Hier ist Echo. Echo. Hashtag Birger ist sein Name. So. Achtung, man versteht mich nicht, oder was? Genau, wenn ihr den verstehen wollt, 1 Liter Almdudler, dann geht das. Was? Mit dem Almdudler? Das war das letzte Mal schon nicht lustig. Doch, der ist immer wieder lustig. Der ist immer wieder lustig. Immer wieder. Hilfe, Hilfe! So. Leute, macht mich nicht. Sag's, der Weg zu dir kommt alles. Leberkas. Alter, Leberkas 99 ist am Start, Leute. Leberkas 99 ist am Start! Leberkas ist richtig geil. Leberkas ist voll geil! Bei dir geht's echt grad ab. So. Boah. Ich grüße euch alle. Alter, ich hab grad 46 Viewer, ey. Scheiße. So von jetzt auf gleich einfach. Oh, Leute. Das ist ja das Schöne dran. Ja, ja. Ich bin grad ein bisschen geflasht. Ich bin grad echt ein bisschen geflasht. Hashtag Leberkas ist voll geil. Auch dir vielen Dank für deinen Follow. Willkommen in der Affenbande, Mann. Ich brauch da an Leberkas ist geil. Der Wauzi is aa da. Habe die Ehre, Wauzi. Voll Crit. Na, du passt schon. Jetzt zieht er sich schon aus. Schau hin, schau hin, jetzt zieht er sich sogar schon aus. Für alle, die grad gekommen han, für alle, die grad gekommen han, schwappt euch alle da rein. Der Typ ist lustig, der macht mit, der freut sich. Netter Kerl, das passt. Leberkas ist voll geil. Ja, ich bin auf dem Weg, aber ich war ja noch tuppeln. Ja, hätte ich auch mal wieder richtig Bock drauf, ne? So Leberkäs. Also nein, nicht Leberkäs! Leberkas, du Spacko! Ah! Zu wem? Wir sterben, Tobi. Und jetzt sag bitte nicht noch, ja, und ein Weißbier, gell? Natürlich ein Weißbier! Weizen. Und nix Weiß, Ja, vom Weizen bin ich tatsächlich nicht so. Na, nix Weizen! Du Obermongo! So? Nee, Hashtag nix Weizen! Nee, ich hab da mal ein Hashtag nix Weizen, Weißbier! Einen Sommer hab ich so viel Hefeweizen getrunken, dass mir da schlecht von geworden ist. Und Leberkas, nicht Leberkäs! Ja. Richtig, richtig so. Hashtag Leberkas mit ganz viel As. Hefeweizen. Sag nur einmal Hefeweizen. Boah, nice. So. Ich hau da mal ganz schnell ab hier. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, vor lauter Umeinanderschreien platzt jetzt mir gleich der Schädel. Nicht Leberkäs, sondern Leberkas. Oh, ihr macht mir Spaß, Leute. Ihr macht mir Spaß. Ja, easy Double Kill, ne? Ja, easy Double Kill. So. Ihr Verrückten. Ich sag's euch, wie's is. Das mag ich nimmer. Es ist immer wieder lustig zum Sehen. Es ist immer wieder lustig zum Sehen. Da müssen wir, das machen wir nächsten Freitag, machen wir das öfter. Das machen wir öfter. Da muss ich, keine Ahnung, das ist so ein bisschen, also ich find's lustig, wie die Leute drauf reagieren. Das ist ja das, was den Spaß ausmacht. Jetzt schreibt's ihm noch nette Grüße aus Bayern rein und dann könnt's ihm ja zuschauen. Wenn er was kann, wenn er lustig ist, dann schaut's ihm noch grad zu. Das ist doch mir wurscht. Der Momo, ich bin Mister Leberkas 2017. Ja, ja, aber der Leberkas 99 ist der Leberkas 99. Ah, so. Das ist immer wieder lustig, die Leute zuzuschauen, wenn sie sich hinten und vorne nimmer auskennen. Funktioniert natürlich auch nur, wenn's richtig zuschauen. Also wenn's mitmachen halt einfach. Und nicht wie, oi, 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 und das dann halt selbstverständlich hinnehmen, das haben wir ja schon mal gehabt. Das ist, da ist er langweilig, da ist er langweilig. Babsi 007, habe die Ehre. Der Schreiner, servus, habe die Ehre. What about Wayne? Merci für dein Twitch-Follow. Jetzt weiß ich's auch nicht so recht. Ja. Erst recht, Preise sind die geilsten. So, jetzt muss ich kurz mal schnell was checken. Hole 642, merci für dein Twitch-Follow. Jetzt muss ich kurz mal schnell was checken. Und zwar, bist du noch da? Ne? Hallo? Warte mal. Hallo? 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 Keiner da. Gut, dann ist halt keiner da. Dann ist's auch wurscht. Dann unterhalten wir uns halt noch ein paar Minuten. Dann schauen wir weiter. Lass öfter was von dir hören. Was, Maruja? Lass öfter was von mir hören. Ich tu, was ich kann. Ich muss ja auch noch arbeiten und so einen Scheiß. Wauzi, oh Gott, weißt eh, ich kenn ja nur Eve. Ja, das ist ja wurscht. Man braucht man auch nicht mehr kennen. Ich möcht mich so gern wieder motivieren können für Eve. Aber Eve ist ein verkackter Fulltime-Job. Und ich hab keine Zeit. Ich hab einfach keine Zeit. Jetzt schauen wir noch bei so Minecraft-Kids vorbei. Minecraft-Kids, da findet man doch mit Sicherheit so ganz Junge, das weiß schon. Okay, auf das lass ich mich noch ein. Auf das lass ich mich noch ein. Da schauen wir jetzt einmal schnell. Da schauen wir jetzt einmal schnell. Minecraft. Das ist eine gute Idee. Jetzt pass Obacht. Jetzt passen Sie Obacht. Minecraft. Da hat jemand fünf Zuschauer, da han gar keine Facecams. Warum sind denn da keine Facecams? Ich mag Facecams. Hallo. Warum? Warum hat denn da keiner Facecam? Trauen sich die kleinen Kinder nicht, Kamera herzuzeigen, oder? Warum gibt's denn da keinen mit Facecam? Was ist das? Doch, da ist einer. Vier Zuschauer, Rocket, was? Rocket League Moinsen. Und dann später Minecraft. Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Kaufen wir jetzt dann noch dein Merch, ein Pulli hab ich schon. Was? Nein, nix mehr. Für den Merch mach ich keine Werbung nicht. Da mach ich keine Werbung nicht. Momo, Daumen hoch, wer alles Annex Online spielt. Ja, das ist auch so ein Thema. Das soll ja die Arme wieder vorwärts bringen. Schauen wir mal. Zu Weihnachten, in die Weihnachtsferien start ich da gerne mal neue Runden. Mal schauen, vielleicht mag ich. Ja, doch, da haben wir einen, was ist die, wer ist er? Schauen wir mal, schauen wir mal, der hat eine Facecam, der hat jetzt schon 18 Zuschauer. Das ist ja für den nichts Besonderes mehr. Das ist ja nichts Besonderes mehr. Ich mag ja so einen richtig kleinen, geilen, jungen Teufel, der sich auf einen Schlag nicht mehr auskennt. Was ist das da? Der Hochbauingenieur am Start. Road to 150. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was der so tut. Mann, ich muss mir schon wieder die Werbung anschauen. Ich scheiß einen Haufen her. Furchtbar. Das ist ein Wahnsinn. Schauen wir mal. Für alle, die nicht zuschauen, das wird jetzt eine Bomb. Wir bomben diesen Streamer. Das heißt, ich hau euch einen Link rein und ihr geht's alle in den seinen Channel und wir schauen mal zu, wie er da oben, wie er eh schon schaut, wie er reagiert, wie er sich überhaupt nicht auskennt, wenn dann auf einmal 50 Leute drin sitzen. Schauen wir mal, was passiert. Schauen wir mal. Nehmen wir mal. Schauen wir mal, ob er drauf reagiert. Domi11, merci für den Twitch-Follow. So, und jetzt halt. Los geht's. Frostblick heißt der gute Junge. Und dann schauen wir mal, wenn ihr da alle reinsteppt, was er so sagt. Erst einmal schreiben wir noch nix. Schauen wir mal, ob er's überhaupt registriert. Er flippt auf alle Fälle ziemlich aus. Schau, hier, geht voll ab. Er ist voll brutal. Wie schaut denn? Schau, wie er schaut. Warum schaut er denn so? Schwappt euch einmal alle da rein. Alle in den Channel rein. Was baut er denn noch grad Verrücktes? Warum fliegt er denn? Ist ja langweilig. Danke für den Follow, im Pascal. Und sorry, dass ich so wenig rede. So. Registriert er's oder registriert er's nicht? Schauen wir mal. Alle rein in den Channel, alle rein in den Channel. Haben wir schon, haben wir erst 20. Das heißt, vorher waren wir 50. Da geht mehr, da geht mehr. Je mehr das mitmachen, desto besser ist's. Klickt auf den Link, den ich reinhau, und dann schauen wir, was passiert. Und wow, danke für den Follow. Der kann nicht richtig schwatzen, was ist denn los mit dem? Ja, danke für den Follow again. Holy shit. Möchte jetzt Englisch reden, das wird super. Ja, gehostet. Echt? Ey, danke für den Host. Wurde mir nicht mal gesagt. Ja, danke, im Pascal, für den Host. Richtig nice. Ja, im Pascal, wahrscheinlich bist du dran. Ich arbeite gerade hier und versuche das ME-System aufzubauen. Mir fehlen jetzt die Fluix-Kristalle, also muss ich jetzt eine Pflanze setzen. Ich habe meine Pflanzen. Und wenn ich die Pflanze hab, ja, danke für den Follow. Killer. Und wir brauchen vier Fluix-Kristalle. So, und jetzt zerstören wir sein Ding. Hashtag Flözkristalle. Ich weiß nicht, wie man's schreibt. Es ist ja vollkommen egal. Bombt sein Chat zu mit Hashtag Birgerbomb und Hashtag Flözkristall. 40, holy shit, das ist viel. Wow. Was ist das für ultra cuter Follow-Sound? Hashtag Birgerbomb, Hashtag Flözkristall. Und noch a Song Request is active, wenn's jemanden interessiert von den Menschen. Ich hab keine Ahnung, ob's jemanden interessiert. Hello, we are a English drinking community. Ja, dann machen wir ein bisschen weiter. Hello, we are English drinking community. Beacher Bomb. Hashtag Flöz. Beacher Bomb. Aha, aha, aha. Hashtag Flöz. Okay. Interessant. Ne? Birgerbomb. Ja. Kannst du lesen, du Trottel? Birgerbomb! Ja, die LP mit Robin. Hallo. Aber die Birgerbomb verstehe ich jetzt grad nicht. Ja, vielleicht sollst du es einmal lesen. Where are you from? I'm from Austria. From aus, das ist ein Österreicher. Hashtag Österreich for life. Das ist geil. Spammt, Jungs. Wauzi, das ist Minecraft. Das kannst aber du auch kennen. Minecraft muss man kennen. Like Käferwarzen too. Ja, sicher, aber ich hab ja oben immer Warzen. Was, wer hat Warzen? Was redt der? Flözkristalle. Was sind denn Flözkristalle? Okay, I need to do some things with Miniko and too. I will recognize his chat, I think. I hope I can hold that. Was redt er denn? Warum redt er denn auf einmal Englisch? Then, let's do it with Imperio. Ja, ist so geil. Schau da, schau da, jetzt muss er, Mann, der muss Englisch reden, weil der Leberkas gesagt hat, we are a English drinking community. Ist doch echt voll ab. Oh, leck, ist das gut, Alter. Der ist voll im Arsch, der Typ. Hey, hey, ich arbeite bald in einer Brauerei, also perfekt. Was redt denn? Was, also ich weiß es auch nicht. So. Ah ja, ich brauch Flözkristalle. Rot, weiß, rot. Rot, weiß, rot. So, that's my boy. Die Typen sind so geil. Die Typen sind so geil, weil sie sich mit kein Stecker nicht auskennen. Das ist so gut. Das ist einfach so schnell. Das ist so gut. Warum redt er auf einmal Englisch? Warum? Und warum versteht er nicht die Beach Bomb? Ja, ich darf halt einmal lesen. Ich darf halt einmal lesen. Scheiße. Was? Oh mein Gott, nicht Bayern. Oh shit. Okay, ich war in Bayern schon über die Sommerferien. Also ich find's so chillig. Und ihr habt ein geiles Bier. Muss man euch lassen. Wenn ich da schon lese. Der Rücki schreibt, ja, na, Prost. Unseres ist zwar auch nicht schlecht, aber ihrs ist besser. Was hat der grad gesagt? Sag. Bei uns ist das Bier nicht schlecht, aber bei einer ist besser. Hashtag, ich glaub, du spinnst. Hoffentlich im Hofbräuhaus. Ich glaub, du spinnst, ey. Ah, Ottakringer Brauerei. Aber was? Ist nicht so ein Unterschied. Ich versteh ihn nicht. Bayern ist geil. Ich geb mir wirklich Mühe. Aber ich versteh ihn nicht. Ich versteh ihn nicht. Ja, ist die Wahrheit. Ich war da. Ich hab da eine Freundin. Sammel du mal deine Flözkristalle. So. So, also ich weiß auch nicht. Wollek, Hashtag Affenbande. Ja, ich hab mir schon gedacht, dass der Herr Mister Blue Ape wahrscheinlich der ist, der es am meisten registriert und am meisten honoriert. Grüße an die Affenbande. Hat mächtigen Spaß gemacht. Neuer T-Shirt-Aufdruck, Flözkristalle. Ja, das werden wir uns auf alle Fälle merken. Sollen wir vielleicht schnell noch ein Merch aushauen mit Hashtag Flözkristalle? Mehr Flözkristalle, Mann! Ah, leck, Wahnsinn. Ja, das ist doch immer wieder lustig. Es ist einfach immer wieder lustig. Ab und zu ist es ein bissel traurig, wenn die Leute da sitzen und so tun, als wär's ganz selbstverständlich, dass sie jetzt auf einmal statt fünf Zuschauer 50 haben. Das ist auch, naja. Da muss man dann aber, ja, weiß ich auch nicht. So, so, hat mächtigen Spaß gemacht. Ja, ja, hat mächtigen Spaß gemacht. Grüße an die Affenbande. Meine sehr verehrten Damen und Herren, da ich jetzt halt aber, um ganz ehrlich zu sein, absolut überhaupt keinen Bock mehr hab und eigentlich überhaupt nimmer streamen wollt heut, sag ich, was? Schau einmal Kochen mit Tanzverbot. Ganz ehrlich, bevor mir ich nochmal in meinem Leben ein Tanzverbot anschau, hau ich mir die Füße ab. Nein! Der Typ ist doch nicht ganz sauber. Also keine Ahnung, was das soll. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich glaub, das macht doch immer wieder Spaß. Ich muss bloß einmal anfangen, dann macht's auch mir Spaß. Birger, wo kann man dein Merch kaufen? Gut, wenn mir jetzt jemand so direkt danach fragt, ja, dann blend ich auch das Logo ein und tu das da her und dann steht da birgerwear.de. Da kann man sämtlichen Merch kaufen. Was heißt sämtlichen? Es gibt nicht viel. Es gibt ein Vollbier-Squad-T-Shirt und es gibt ein Birger-T-Shirt und das Ganze als Pulli, Kappe und was weiß ich was. Wer will, kann das. Der Johnny LP90, merci für dein Twitch-Follow. Der Tanzverbot ist ein Durchschnittspreis. Das ist schön. Ich hab übrigens letztes Wochenende ein neues Wort gelernt, das heißt seichtgeistig. Dein Geist ist so seicht, das ist wirklich unfassbar. Da muss ich drüber lachen. Also der Tanzverbot, der ist wirklich so weit entfernt von Gut und Böse, dass ich sagen muss, halt doch dein Maul mit dem Typen. Da krieg ich einen Schlaganfall, es hilft einfach nicht. So. So, ja, zum letzten Mal jetzt, wenn das irgendjemanden interessiert, den scheiß Merch-Scheiß, den gibt's da. Ich mach normalerweise keinerlei Werbung dafür, aber wenn mich jetzt schon der Zweite danach fragt, da, unter der Adresse, da kann man mal ein bissel durchstöbern, da gibt's aber auch nicht viel, weil mir das auch scheißegal ist, aber es haben so viele Leute danach gefragt, also hab ich mir gedacht, ich mach mal. Ja. Ja, was tu ich jetzt? Ich mag jetzt nimmer. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Ich glaab, mir sehn uns nächsten Freitag. Vielleicht schaff ich's aa nochmal nächste Woch e Video aussi zum Scheißen. Wenn ja, super, wenn net, dann glaab ich, is mer aa wurscht. Ja, wie lang hammer überhaupt da? 1,5 Stunden schon wieder. Es war mir eine Ehre, wie jeden Freitag fast. Schauen wir mal, nächsten Freitag machen wir auf alle Fälle wieder, das Umeinander-Bomben is schon ganz lustig. Kannst sagen, was du magst. Death Meow, merci für dein Twitch-Follow. Septiem fragt mich, spielen wir mal The Forest. The Forest hab ich schon durch, schon zweimal sogar, beziehungsweise, was heißt zweimal? Der Mr. Blue Ape, so, ich mach dann auch nochmal weiter. Vielen Dank nochmal für deinen Support. Mr. Blue Ape, selbstverständlich, viel Erfolg weiterhin und viel Spaß. Und Grüße an deine Kumpels aus Franken und Österreich. Ja. Ja, da muss ich jetzt erst einmal en Rots aufziehen, weil sonst kann ich net gescheit schmatzen. Ich wünsch euch ein wundervolles, rauschiges Wochenende. Haut euch ein paar Maßen in die Fotzen. Nein, wer sauft denn einfach so Maßen? Die sauft man bloß am Wochenende. Das müsst ihr mal noch festlegen. Dann haut euch ein paar halbe rein oder was weiß ich, was derzt, das is doch mir wurscht. Ich geh jetzt ein bissel umeinander bodeln und vielleicht schlaf ich aber auch einfach bloß, weil ich jetzt die Schnauze voll hab. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Merci für 15.000 Abos und habe die Ehre. Artanja88, noch schnell merci für dein Twitch-Follow. Jetzt hab ich die Ehre.